Schaut her, ich bin ganz groß. Ich kann so viel sehen. Ich kann über unseren Zaun bis in den Nachbarsgarten gucken. Ist das nicht wunderschön? Ich kann den Teich auf der anderen Seite sehen. Die alte Gartenbank, die Rosenbüsche und die Kinder, die in ihrem Sandkasten spielen. Und ich kann euch da unten sehen, ganz Blümchen. Hallo zusammen. Hallo, Friederike. Oje, ist das heiß. Mir wird von der Hitze ganz windig. Du siehst auch schon richtig schlapp aus und welk raus. Du bist mit deinem Kopf viel zu nah an der Sonne. Mir geht es wirklich nicht gut. Sag mal, Apfelbaum, du siehst so stark und gesund aus. Warum leidest du denn nicht unter der Hitze? Ich bin ein Apfelbaum. Ich brauche die Sonne für meine Äpfel. Und ich muss so groß sein, damit ich stark genug bin, um die vielen Äpfel zu tragen, die es mit jedem Tag schwerer wird. Was habe ich nur getan? Ich bin jetzt so groß wie ein Baum, doch es geht mir so schlecht wie noch nie. Und meine Gänseblümchenfreunde beachten mich nicht mehr. Du nimmst ihnen die Sonne weg, Friederike. Sie stehen jetzt alle im Schatten. Hallo da unten. Hallo, meine lieben Freunde. Hallo. Meine Freunde können oder wollen mich nicht hören. So einsam wie heute habe ich mich noch nie gefühlt. Die Nacht bricht herein, Friederike. Versuch jetzt zu schlafen. Vielleicht sieht morgen ja der Tag wieder ganz anders aus. Ach, Apfelbaum. Was gäbe ich nur dafür, wenn alles wieder so wäre wie früher? Gute Nacht. Gute Nacht, Auges, großes Gänseblümchen.